Lüt Madden der Hors, Klaus Koth. Lüt Madden der Hors, die muxigen Spors. He wer bitten studieren, dat wählen zu lernen. Und wählt ganz allein in der achtersten Kabine. Kiem Habeck de Voss und dach, das is in Kurs. Und sech, löt je Madden, so flink ob et Patten und wählt sie allein in der achtersten Kabine. Köm, lat uns zusammen. Ich kann als Minister, die Baerbock, die spielt Fiedel, den geidert Kandidel, den geidert mal schön in der achtersten Kabine. Lüt Madden gif Pot, die Habeck bei dem Tod und setzt sich in Schatten, verspießt die Lüt Madden. Die Baerbock, die krieg ihn von der achtersten Bein.